Grey Alien wurde überlaufen, überfahren. Habe ich gerade gefunden, Puppenkopf. Ich sammle Puppenköpfe. Den nehme ich glatt mit. Querlich. Jetzt hat es auch gefunden, Querlichen, die in den Höhlen wohnen. Und ja, klein, barhäuptig und eigentlich liebe Fabelwesen, die auch den Menschen helfen, aber nur nachts, die wollen nicht gesehen werden. Und naja, ich habe ja immer so meine Theorien. Und naja, klein, barhäuptig, ich habe dann mal gleich an Grey Aliens gedacht. Aber UFO-Sichtung hatte ich schon mal gehabt. Hier oben nicht direkt, auch jetzt auch keine nähere. Aber ja, das ist cool. Gefällt mir gerade. Den nehme ich mit. Hat gerade irgendwie was. Ja, naja, gut, gucken wir mal weiter.